Es erhöht die Motoren, wie ein Pfeil sind sie vorbei. Und es dröhnt in meinen Ohren, und der nasse Asphalt weht. Schimmern staubte Regenbohnen, bis sie abhebt und sie schwingt. Der Sonne entgegen, über die Wolken, muss die Freiheit wohl grenzenlos sein. Alle Ängste, alle Sorgen seien lang, wie wenn darunter verborgen und dann, würde was uns groß und wichtig erscheint, plötzlich nichtig und klein. Schöne!